sodass der Verkehrsfluss zu den Balearischen Inseln eingeschränkt ist. Gerät benutzen wollen, müssen wir bitten, diese zum Start und zur Landung komplett auszuschalten und bitte auf Sicherheit und besondere Aufmerksamkeit. Bitte verrichten Sie auch währenddessen auf die Nutzung elektronischer Geräte und Kopfhörer. Dankeschön. Passagiere am Notausgang müssen diesen auf jeden Fall im Notfall öffnen können und im Fall einer Evakuierung bleibt das gesamte Handgepäck an Bord. Passengers seated next to an overwing emergency exit must be able to open and in case of evacuation the entire person is on board. Dem sind Sie per Gesetz verpflichtet, sämtliche Beschilderung Flugzeuge sowie der Anweisung der Besatzung Folge zu leisten. You find the safety instruction card in your seat pocket. The car provides an overview of all safety-related information. Familiarize yourself before takeoff. Ask you to return to your seats now. Fasten your seatbelts again and do not use sandwiches anymore at the moment. Thank you. We are approaching our destination, and yes, please observe the fasten seatbelt sign still, as we are overflying bad weather constantly, and now for the descent we are expecting even a bit of turbulence due to the huge cloud masses below. Arrival will be via the south of the island and final approach via the Bay of Palma, so you will see this city on the short final approach on the left hand side. The weather is unchanged. It is cloudy now, a bit more than it was before, and the temperature now is 27 degrees.
willkommen auf Mallorca. Bitte bleiben Sie in Ihrer eigenen Sicherheit noch so lange angeschnallt und bitte auch sitzen, bis wir die Parkposition erreicht haben, die Anschnallzeichen über der Löschung sind und lassen Sie bitte auch so lange alle Ihre elektronischen Geräte im Flugmodus. Öffnen Sie im Anschluss auch die Gepäckfächer. Vorsichtig, da Handgepäck verrutscht sein könnte und beachten Sie auch weiterhin das Rauchverbot, bis Sie eine ausgewiesene Raucherzone im Flughafengebäude gefunden haben. TuiFly Flugkapitän Plate und die gesamte Besatzung möchten Sie recht herzlich von Ihnen verabschieden. Wir hoffen, Sie hatten einen angenehmen Aufenthalt hier bei uns an Bord. Wir wünschen Ihnen abschließend einen schönen Aufenthalt hier auf Mallorca. Alles Gute für Sie. Tschüss und auf Wiedersehen. Welcome to Palma de Mallorca Airport, ladies and gentlemen. Please remain seated with the seatbelt fastened until the signs have been switched off, and please open the overhead compartments later and carefully attend luggage may fall out and refrain from smoking until you reach a designated smoking area. TuiFly flight captain and the entire crew would like to say goodbye to you now. We hope you enjoyed today's short flight with us. We're going to wish you a funny and nice vacation here. Thank you and goodbye. Jetzt